Habe die Ehre, liebe Wellensittiche, da ist Anja aus'm Schnitt. Ich hab einigschissn. Und zwar ausnahmsweise nit in mei Bett, sondern ich hab während der Aufnahme nicht bemerkt, dass mein Mikrofonkabel einen Wackelkontakt hatte. Was hat's? Einen Wackelkontakt. Man hat die Aufnahme dann natürlich nicht verwenden können und wir haben kurz überlegt, ob wir die Folge jetzt einfach skippen, also ob wir's nicht rausbringen. Aber erstens wurde ja wieder unsererseits so viel Weisheit gesprochen. Und zweitens, was dert sie so lang? Was macht sie bis nächste Woch? Das können wir euch nicht andu. Das ist grausam. Deshalb haben wir meine Handyaufnahme genommen, die währenddessen mitgelaufen ist, und haben's durch ein Tonrettungsprogramm durchgejagt. Und das hat nicht schlecht funktioniert. Es hört sich jetzt einfach nur ein bissel anders an, beziehungsweise an manchen Stellen ein bissel komisch. Aber dann wisst ihr jetzt, warum. Und ich hoff, ihr könnt mir diesen Fauxpas verzeihen. Und nächste Woche ist wieder in gewohnter Soundqualität in euren Ohren innen drin. Ich wünsch euch jetzt ganz viel Spaß mit der Folge und ich küss doch eure Schnäbel. Wellensittich-Stammtisch. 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 Und damit, liebe Hörerinnen und Hörer, herzlich willkommen zu unserer neunten Podcast-Folge Leck Arsch, mir san fleißig. Und mir san wie immer jeden Donnerstag um Mitternacht in euren Ohren innen drin. Und freuen uns, dass ihr uns alle zuhört. An dieser Stelle möcht ich uns nochmal kurz vorstellen. Ich bin d'Verena und ich sitz hier mit meinen zwei Besties, Theresa. Nenn mich nicht Theresa, bitte. Hallo. Okay, Respekt. Ich hasse es hier. Und Anja ist auch dabei. Na, sorry, da sei du nicht so. An der Stelle möchte ich mich herzlichst bedanken bei dem Menschen, ne, oder beziehungsweise bei seiner Autokorrektur, der schreiben wollte, Res, du bist der Wahnsinn, und der stattdessen geschrieben hat, Räder, du bist der Wahnsinn. Also danke, dass wir jetzt einen neuen Spitznamen haben. Ja, rede gern bei uns, da geht auf jeden Fall die nächste halbe auf mich. An diesem Wochenende haben Verena und ich sehr oft geschrieben, Räder, habt ihr nicht so. Und schon auch dafür. Danke. Ja, auch von mir ein herzliches Danke für diesen neuen Spitznamen. Wir haben ja auf Social Media eine kleine Umfrage gestartet, um euch Wellensittiche besser kennenzulernen. Und da hat d'Res sich die Mühe gemacht, diese Umfrage einzustellen. Res, wie ist dir denn gegangen damit? Verzähl doch mal. Es hat damit angefangen, dass ich nicht alle Regierungsbezirke von Bayern zusammengebracht hab, aber die Umfrage schon gepostet hab. Also die erste Story, die ich gemacht hab, war mit: Seid ihr aus Oberbayern, Niederbayern, Franken oder woanders aus Deutschland? Und alle anderen Regierungsbezirke hab ich unterschlagen. Da sind dann schon die ersten wütenden DMs eingetroffen. Zu Recht. Ja, und ich hab in der Zeit die ganze Zeit mit der Anja hin und her geschrieben und hab ihr berichtet, wie schlimm's mir grad geht und wieso ich schon wieder eine Story nei machen muss. Ich blend euch mal einen kurzen Einblick ein von diesem, ja, von diesem Fiebertraum, den ich da erlebt hab. Resi, ich möcht di jetzt nicht fertig machen, aber Schwäbisch Allgäu ist in Baden-Württemberg. Bayerisch Allgäu oder Bayerisch Schwaben, so rum war's. Und komplett zerrissen hat's uns dann, als ich versucht hab, irgendwie alle Altersgruppen in eine Umfrage einzubringen, weil man kann immer nur vier Optionen in so eine Umfrage einbauen und das ist sich nicht gescheit ausgegangen. Und dann hab ich's halt auf zwei Stories aufteilt und hab halt sehr lose abgefragt, so die jüngere Sparte, aber ganz genau genommen hab ich's dann ab 45. Da wollt man's ganz genau wissen. Da ist, ich glaub, sogar in Fünfer-Schritten abgefragt worden, wie alt ihr seid. Ja, es ist auch ein paar Wellensittiche aufgefallen. Auch zu dem Thema sind ein paar, ich darf jetzt nicht sagen, wütende DMs eingeflattert, aber ja, ihr habt es auf jeden Fall gemerkt, dass das nicht so optimal gelaufen ist. Und auch Ja, ich wollt Res eigentlich ja gar nicht kritisieren, aber ich hab halt dann immer so gesagt, so, Res, es gab halt eigentlich noch andere Regierungsbezirke oder halt dann so, Ja, 31 bis 45 is irgendwie schon a lange Altersspanne. Aber passt schon. Also, gar nicht schlimm. Die Anja hat gemerkt, dass ich schon komplett am Ende bin. Und sie hat dann nur noch geschrieben: „Ich kann nicht mehr.“ Ja. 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 Da blenden wir euch jetzt auch noch mal kurz was ein. 31 bis 45 lieb ich als Altersspanne, wenn die nächste Story dann das genaue Alter in 5 Jahren steht. Danke dafür. Hat sehr meinen Abend erhellt, deine Umfrage. Vor allem ist es so dumm, weil die meisten Leute in unserer Zielgruppe sind ja 31 bis 45. Aber es war halt schon interessant zu wissen, wie alt genau. Oh Mann. Oh Mann. Ich bin raus. Ich mach nix mehr. Ich kann nimmer. Ich bin raus. Das ist so dumm. Na, mich interessiert mehr, wie genau die Abstufungen sind von 46 bis 60. Das ist so scheiße. Und als ich die Story gemacht hab, war ich noch so zufrieden, weil ich mir gedacht hab, das geht sich perfekt aus mit dem Ü60. Ich kann nimmer. Ich kann wirklich nimmer. Aber es ist ja gar nicht so wichtig, welche technischen Schwierigkeiten es bei der Umfrage gegeben hat. Was wirklich wichtig ist, sind ja die Ergebnisse, damit wir jetzt auch endlich wissen, wie unsere Wellensittiche so drauf sind. Und die teilen wir jetzt mit euch, die Ergebnisse. Also erst einmal zu den groben Daten haben wir rausgefunden, dass die meisten von euch aus Oberbayern sind, dicht gefolgt von Niederbayern und der Oberpfalz. Und aus Franken haben wir tatsächlich auch ein paar Hörerinnen und Hörer. Grüß euch, schön, dass ihr da seid. Und auch aus Schwaben beziehungsweise aus dem Allgäu. Und was krass ist, wir haben tatsächlich aus dem Rest von Deutschland auch sehr viel Stimmen. Fast so viel Stimmen wie für Österreich. Das ist wild. Find ich schon, ja. Und es gibt auch noch zwei Schweizer, die uns zuhören. Danke dafür. Und aus anderen Ländern haben wir sogar auch noch vereinzelt Stimmen gekriegt. Und auch bei der Altersspanne haben wir interessante Ergebnisse gekriegt. Nämlich, wer hätte es gedacht, dass wir die meisten Stimmen gekriegt haben von Leuten, die 31 bis 45 sind? Hey, in der größten Altersspanne. Ja, wieso sind das mehr als die über 60-Jährigen? Hä? Wie konnte das denn passieren? Na, Schmarrn. Wir lieben, dass ihr uns zuhört. In allen Altersgruppen tatsächlich. Also richtig, richtig cool. Freut uns. Und dann haben wir euch noch gefragt, was ihr denn besonders gut kennt. Und da ich euch jetzt auch, kann euch leider nicht alle Antworten vorlesen, weil es waren ganz schön viel, aber ich darf euch ein paar raussuchen. Besonders glücklich gemacht hat mich: Futtermacher für unsere Kühe, bin 10 Minuten schneller wie jeder andere. Das hat mich auch brutal gefreut. Bei der Antwort stellt sich mir die Frage, ob du das dann gescheit machst. Weil, wenn du einen Futtermischwagen befüllst, dann geht's ja schon sehr genau nach Gewicht, was du da für Zutaten einschmeißt. Und ich kann mir vorstellen, wenn du 10 Minuten schneller bist als alle anderen, dann hast du entweder ein brutal gutes Gefühl für, wie viel eine Schaufel voll Silo wiegt, oder du schmeißt das einfach ein und bist deswegen so schnell. Und es geht nicht so genau. Da bitte eine sehr genaue, ausführliche DM direkt an Verena. Bitte. Oder ein Videobeweis, das darf uns auch interessieren. Was mich auch noch sehr gefreut hat, war die Antwort: Granteln und fluchen, dass der Sau graust. Die Formulierung liebe ich einfach. Ist mein Opa wieder auferstanden? Und wir haben noch eine persönliche Antwort mit Grüßen an Verena. Und zwar schreibt Laura, ich denk mal, ich darf den Namen dazu sagen: Ich kann meinen Daumen nei und nauskugeln. Liebe Grüße an Vreni. Das ist eklig, Laura. Aber danke für deine Antwort. Also ich geh davon aus, dass es dei Freundin lauter ist und dass du das schon ein paar Mal beobachtet hast, oder? Yep. Das ist echt weird. Nutzt an das auch was? Ich glaub, außer dass man andere Leut schockieren kann, wahrscheinlich nicht. Sie kann sich wahrscheinlich aus Handschellen dann sehr gut befreien, weil dann kannst, weißt du, den Daumen so auskugeln und dann kannst die Hand einfach rausziehen aus die Handschellen. Ja, hast du schon mal drüber nachgedacht, Laura? Kann man ja in vielerlei Hinsicht nutzen, diese Erkenntnis. Also ich werd das auf jeden Fall auf gar keinen Fall nutzen, weil wenn da die Handschellen endlich zugehen, frei ich mich, ja. Eben. Wer das jetzt nicht versteht, muss sich die Folge anhören, in der wir erzählen, auf was wir besonders stehen, beziehungsweise auf was Anja besonders steht. Auf welche Berufsgruppen, Entschuldigung. Ah ja, stimmt. Ein Talent, das ich auch gern hätt, war, ich kann überall schlafen. Also wirklich überall, egal wie laut das ist oder ob ich stehe. Und das find ich wirklich eine Superkraft. Also überall schlafen können und auch noch im Stehen, ja, find ich wild. Da bin ich beeindruckt. Steht die Person dann wirklich so frei im Raum, dann find ich's krass. Wenn's am Tisch Magneten macht, also wenn's an der Bar quasi lornt und sie dann so auf den Tisch lornt, dann ist das was, was ich schon öfter beobachtet hab. Und das möcht ich auch gern noch wissen. Okay. Da brauchen wir also auch bitte nochmal ausführliche Antwort auf die Frage. Auf wen ich diese Woche besonders stolz bin, weil da hat absolut kein Tischmagnet eigesetzt, ist Verena. Mit der war ich nämlich am Wochenende im Spinnradl. Wir waren mal wieder im Spinnradl, weil sie ihren Geburtstag gefeiert hat. Und ich hab leider net saufen können, weil ich am nächsten Tag in der Früh auf einer Taufe singen hab müssen von einer Person, die mir sehr wichtig ist. Und deswegen hab ich mich zusammengerissen. Aber ich hab der Verena geschenkt, dass ich sie fahr. Und sie hat mich wirklich nicht enttäuscht. Sie hat so gesoffen, da ist so viel Schnaps in diesen Körper eingeflossen. Und trotzdem ist sie gestanden wie ein Einser. Sie hat wirklich absolut nicht schlapp gemacht. Sie hat auch nicht einmal speien müssen. Und das ist wirklich eine Leistung. Jeder, der schon mal im Spinnradl war, weiß das. Weil diese Bar ist auf einem Berg und du fahrst dann sehr, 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 sehr viel Kurven, wenn du da wieder runter möchtest. Das heißt, dieser Berg ist voller Speiwänden. Da brauchen wir uns nichts vormachen. Und Verena hat schon mehrmals erwähnt: „Oh, mir ist ganz schön schlecht auf der Heimfahrt.“ Ja. Aber ich hab kein einziges Mal halten müssen. Und ganz ehrlich, es sind Leute in diesem Podcast, wegen denen ich mir auf jeden Fall alle 2 Sekunden halten muss. Servus. Respekt, magst du auch noch Servus aussagen? Ich wollt grad sagen. Ein stummer Gruß muss gelangen. Da fehlt noch einer. Oh Gott. Vreni, magst du noch was sagen zum Ausflug? Wie war dein Geburtstag? Mein Geburtstag war wundervoll. Am meisten habe ich geliebt, dass um Mitternacht der DJ durchgesagt hat, dass mir zu meinem 46. Geburtstag gratuliert wird. Danke dafür, Anja. Hat mich sehr gefreut. Mir hat das auch sehr gefreut. Mir hat vor allem gefreut, dass ich eine Story davon gemacht hab auf Instagram und dass mir dann jemand geschrieben hat: „Also, wir waren mal wieder im Spinnradl.“ Und das hab ich so geliebt. Weil ich mir gedacht hab, ach cool, ein Wellensittich. Genau, dann haben wir auch zum ersten Mal Wellensittiche so richtig in der freien Wildbahn getroffen und ich mein damit beim Saufen. Woanders haben wir euch ja schon öfter jetzt getroffen. Aber das ist wirklich sehr, sehr schön gewesen. Es hat uns sehr gefreut. Ihr seid sehr sympathisch. Damit haben wir eh gerechnet. Aber es war schön, nochmal den Beweis zu kriegen. Und wer am sympathischsten war die Woch, das erfahrt ihr am Ende dieses Podcasts. Denn da küren wir nämlich zum allerersten Mal, Trommelwirbel, den Wellensittich der Woche. Also bleibt auf jeden Fall dran. Wow. Wow. Res, wie war dein Wochenende? Ja, ich war ein bissel traurig, weil ich das Wochenende schon verplant gehabt hab. Ich war sehr gern mit euch im Spinnradl gewesen. Genau, das hab ich mir das Wochenende aber entgehen lassen müssen, weil ein großes Wochenende füllendes Stream-Event auf Twitch stattgefunden hat, bei dem ich, oder von dem ich Teil war. Da hab ich am Freitag und am Samstag gestreamt und wollt natürlich auch den Rest der Zeit, wo ich nicht selber gestreamt hab, mit dabei sein. Wir waren ungefähr 10 bis 15 Leut, die von Freitagnachmittag bis Sonntagabend einfach durchgestreamt haben. Das ist so wild. Ja, ich weiß nicht, ich glaub, dass es viele Leute gibt, die vielleicht gar nicht wissen, was Twitch ist und so, soll man das? Ja, erklär mal gern. Ja. Twitch ist eine Livestreaming-Plattform, wo die meisten Leute sich selber dabei filmen, wie sie Spiele spielen, aber ma kann a einfach nur mit seinem Chat reden oder ja, also mittlerweile gibt's da ganz viel Sachen. Es gibt da DJs, die da Live-Sets auflegen oder Musiker, die Konzerte geben online. Genau. Und da bin ich auch vertreten. Da kennt's mir gerne mal zuschauen. Ihr dürft euch aber nicht wundern, weil im Internet bin ich eigentlich ein Preis. Also schreckt euch nicht, falls ihr da mal bei mir vorbeischaut und ich da Hochdeutsch red. Miezeh heißt's. MIEZEH. Danke, so nämlich. Genau. So ist es. Ja, und damit war ich dieses Wochenende beschäftigt. Ich bin dementsprechend auch saumiad, weil ich halt versucht hab, so viel wie möglich wach zu bleiben, damit ich so viel Streams wie möglich anschauen kann. Jeder hat nämlich so einen 4-Stunden-Slot immer gehabt, deswegen hat's auch häufig durchgewechselt und ich wollt natürlich nix verpassen. Genau, ich war also ein Kellerkind am Wochenende. Schön. Ja, ich war letztens dabei bei der Res ihrem Stream, also ich hab mir den eingezogen. Und ich glaub, die Res mag das nicht so gern, weil es ihr da, glaub ich, auch ein bisschen peinlich ist dann vor mir, dass sie ein Preis ist, eventuell. Aber ich muss auch echt sagen, ich versteh die Streaming- oder die Twitch-Sprache dann auch oft nicht. Ich versteh kein Hochdeutsch. Nein, ich versteh die Begriffe oft nicht. Also ich hab dann auch der Verena geschrieben, ich hab keine Ahnung, über was diese Leute reden, aber ich bleib dabei als Support. Ihr habt schon so ein paar Insider. Ja. Es ist mir wirklich unangenehm, wenn du reinschaust. Es ist irgendwie so, wie wenn man einen Geburtstag größer feiert und man lädt verschiedene Freundeskreise ein und man denkt sich dann, oh, in dem Freundeskreis bin ich ein bisschen anders als in dem und ich weiß nicht, ob das dann so gut zusammenpasst. Ja. Und es ist mir wirklich peinlich, dass ich ein Preis bin vor dir, ja. Ich will nicht, dass du mich so siehst. Das Gesicht von diesem enttäuschten Vater halt ma einfach nicht aus. Ja. Der vorwurfsvolle Blick. Ich bin ja jetzt auch wieder nur enttäuscht, traurig. Na, Schmarrn. Ich hab mich ehrlich gesagt schon dran gewohnt. Wir wissen's ja. Naja, aber ganz wichtige Frage, Res. Kann man jetzt da eigentlich leben? Verdienst du da was? Ich darf gern meine gute Freundin Anja zitieren: Wenn ich für jedes Mal, wo ich die Frage gestellt krieg, einen Cent kriegen darf, dann kann ich auf jeden Fall davon leben. Es war nämlich wieder auch eine der Top-Fragen, weil ich glaub, das mit die Flüge haben sie sich nicht so traut, weil sie das vorher nur in der Folge gehört haben. Aber dann kam schon auch mal wieder im Spinnradl von Leut, mit die ich eine Sekunde gekannt hab: Verdienst jetzt du da mehr Geld mit deiner Musik, als wenn du normal in die Arbeit gehst? Und ich denk mir, was ist das auch für eine Frage? So. Also, ich frag ja auch keinen, wie viel verdienst du eigentlich? So, den ich eine Sekunde lang kenn. Sag mal, was ist eigentlich dein Gehalt? Muss vielleicht mal zurückfragen. Dass du einfach sagst, bevor ich das beantworte, was verdienst denn du eigentlich? Hast du deine Gehaltsabrechnung zufällig da? Kann ich mir die mal anschauen? Gut. Ich hab mir gedacht, wir könnten diese Woch unsere Kennenlernphase noch weiter intensivieren. Und dafür hab ich mal wieder die relevanten Fragen des Lebens mitgebracht und damit mein ich die Fragen, die ich auf TikTok gesehen hab, weil da hab ich meine Bildung her. Ist immer schön, wenn ich irgendjemand so sag, ja, ich hab da gelesen, bla bla bla. Und dann so, ja, eigentlich hab ich's in einem TikTok-Video gesehen. Aber gut. Hauptsache, ich sag selber immer, ja, ich hab gelesen, aber ich erwisch mich da selber, wenn ich lieg. Und zwar gibt's da so ein schönes Format, „Was mich nicht juckt“. Und irgendwie mag ich das recht gern. Also ich schau mir das sehr oft an. Und deswegen wollt ich euch fragen, was juckt euch nicht? An allererster Stelle ist, wie teuer mein Spaßgetränk ist. Es juckt mich nicht. Ich bin im Supermarkt bei Preise schon so, dass ich schau, ah, wie viel kostet das, gibt's eine günstigere Alternative, bla bla bla. Aber bei Spaßgetränke, da schau ich nicht. Es ist mir egal. Es hat eine schöne Verpackung, es ist sprudelig und meistens in einer Dose. Ich kauf's. Es kostet 2,99, mir egal. Es kostet 3,49, mir egal. Ich kauf's. Ich will's haben. Verständlich. Ja. Was mich außerdem absolut nicht juckt, ist, wie es Weder wird. Ich weiß nicht, wie das bei eure Eltern ist, aber meine Eltern ist es immer sehr wichtig, wie es Weder wird am nächsten Tag oder die nächste Woch. Und es kann mir nichts egaler sei. Es juckt mich nicht. Ich steh in der Früh auf, ich schau außi und dementsprechend gestalte ich meinen Tag. Ich muss nicht am Abend vorher wissen, wie es Weder wird. Es ist mir wurscht. Es ist mir so scheißegal. Hä? Und du bist Twitch-Streamerin? Das versteh ich gar nicht. Aber ja, ich weiß, was du meinst. Ja. Geh ich mit. Mich juckt absolut nicht, wer aus dem Dorf, wo ich herkomm, oder wer aus meiner alten Schul oder wer, den ich von früher kenn, geheirat hat oder mit wem zusammen ist oder da oder da Haus baut. Es ist mir so wurscht. Ich gunn's euch alle. Ich hoff, es geht euch alle super. Ich hoff, ihr seid alle glücklich. Aber es ist mir so egal. Es ist mir einfach so wurscht. Ich versteh's. Ja. Das ist auch oft so, dass mir dann alte Freundinnen oder auch meine Eltern, dass sie dann sagen: „Weißt du noch, an Maxl von damals aus der Grundschule, mei, der hat jetzt geheirat.“ Schön. Good for you. Aber es ist mir egal. Ich muss sagen, das Einzige, was mich so ganz, ganz leicht juckt, ist, wenn ich mal mit der Person zusammen war oder so. Dann denk ich mir: „Ach so, echt?“ Aber dann, aber es ist wirklich eine Millisekunde, dann ist es mir auch schon wieder wurscht. Ja. Aber das ist so was, was mich kurz interessiert. Wie ist das bei euch? Also ich hab bis jetzt nur einen Ex-Freund, der verheiratet ist und auch Kind oder Kinder hat. Und da war's dann so ein Gedanke von: „Boah, Gott sei Dank bin's nicht ich.“ Genau den Gedanken hatte ich auch bei jedem. Ja. Da dacht ich: „Mei, Gott sei Dank bin's ich nicht. Gott sei Dank hab ich kein Kind mit der Person, Gott sei Dank hab ich die nicht heiraten müssen.“ Das ist echt gemein. Aber ich glaub, das ist ja, aber gar nicht so gemein, weil ich, ja, genau, ich glaub, es ist für ihn und für mich das Beste, dass ich nicht bin. Also, genau. Das stimmt, ja, ist ja die andere Seite. Also, voll. Ja. Ja. Ein letztes hätt ich noch. Was mich auch absolut nicht interessiert, ist, was andere Leute, die ich draußen auf der Straße sehe, die ich nicht kenn, anhaben. Das ist mir, außer es ist irgendwas Cooles, aber generell ist mir so scheißegal, wie andere Leute draußen rumlaufen. Das wirklich, also ich weiß, dass mir das früher sehr wichtig war, dass wir da als Teenager so draußen in Cafés oder so gesessen sind und einfach nur Leute beobachtet haben. Den ganzen Nachmittag. Einfach nur geschaut, wer vorbeigeht und was die anhaben und was die deren. Und das war für mich kein, also das war mal ein Hobby von mir, das war für mich jetzt kein Zeitvertreib. Ich tät da sitzen und mir denken, ist mir doch so wurscht. Ratschen wir lieber, reden wir über irgendwas, was uns beschäftigt, was uns interessiert. Ja. Ja. Also es juckt mich nicht, was andere Leute anhaben. Außer irgendjemand hat was richtig, richtig Cooles an. Dann denke ich mir, cool. Und dann bin ich auch immer so ganz kurz davor zum sagen: „Voll das schöne Outfit, voll der schöne Hut, du schaust gut aus.“ Ja, und das ist dann so unangenehm, ja. Wenn man's spürt und, oder denkt man sich so: „Mein Gott, du traust dich jetzt nicht einmal das zu sagen, dabei tät das den Tag von der anderen Person wahrscheinlich besser machen. Was ist mit dir?“ Ja. Ja. Sollte man öfter mal raushauen. Ja, genau, macht's das auf jeden Fall. Ich hab letztes Mal an der Kass zu der Verkäuferin, die mich bedient hat, gesagt, dass sie voll das schöne Make-up hat, und die hat sich so gefreut. Und ich mich auch, weil sie sich so gefreut hat. Also es war dann für beide einfach voll der schöne Moment. War gut, ja. Macht's das, Leute. Ich kenn es aus Amerika ein bissel. Da ist echt krass. Also ich weiß nicht, wo ich ein paar Tage in Seattle war, ich hab so viel Komplimente gekriegt von Menschen, die irgendwas verkaufen oder kellnern oder sonst irgendwas mit: „Dein Outfit is super cute, your nails are super cute, your eyes are beautiful.“ So, also die ganze Zeit von alle möglichen. Also es war richtig schön. Man denkt, kann man Es kommt ein bisschen komisch, wenn du sagst, es sind Leute, die was verkaufen oder die Trinkgeld von dir haben wollen. Oh Gott, ich hab gestern was gelesen. Nein, ich hab einen TikTok gesehen. Und da stand irgendwie so: „Ja, wenn meine Freundin mir sagt, dass ich hübsch bin und mir dann einfällt, auf welche hässlichen Kerle sie steht“, und dann bin ich so: „Oh.“ Das fühle ich bei euch auf jeden Fall, ja. Hey. Wow. Wow. Du Arschloch. Wow. Ja, aber es ist ja oft so, dass wir uns gegenseitig jemanden zeigen und: „Oh, der ist voll heiß.“ Und dann sind wir so: „Mhm, echt, oder?“ Das ist so schön, wenn man nicht den gleichen Geschmack hat. Ja, das stimmt. Das ist so traurig. Ich hab die zwei von Heated Rivalry, wir haben schon öfter drüber geredet, von dieser Eishockey-Serie, ja, hab ich eana ein Bildl von dem Schauspieler geschickt, der so unfassbar fucking hoaß ist. Das interessiert die zwei gar nicht. Keine Reaktion, gell? Fallt mir grad ein. Ach so, ja, da krieg ich gar keine Antwort drauf. Ja, was soll ich sagen? Es passt schon. Ja. Der ist nicht „Es passt schon“. Der ist hoaß. Ich muss mir nochmal genau anschauen. Ich habe ja jetzt kein Bewegtbild gesehen, ich habe nur das statische Bild gesehen. Oh, ich habe Bewegtbilder gesehen. Ist erst mal glauben. Ja, ich zieh mir die Serie auf jeden Fall auch noch rein. Weil ich da wahrscheinlich wieder meine komplette Sexualität hinterfrage. Aber mei, was möchtest machen? Wieso, hast du Angst, dass du schwul wirst? Gott. Ich hab Angst, dass ich plötzlich auf Männer stehe. Ja. Ja, das war schon. Ja, schön dann. Verena, was ist denn bei dir? Mi juckt tatsächlich so Dorfgred net. So Ratsch, Tratsch. Ein bissel ähnlich wie bei der Res. Es ist mir wurscht, was für Auto bei wem vor der Haustür steht. Es ist mir wurscht, wer mit wem wann wo heimgegangen ist. Es ist mir wurscht. Boah, die Autothematik, ich muss einhaken, aber das hab ich noch nie verstanden. Ja. Mir ist noch nie aufgefallen, wenn jemand anders überhaupt sein Auto wechselt oder so. Und wenn ich mein Auto wechsel, dann krieg ich von so viel Leut da immer einen Kommentar mit: „Du hast ein neues Auto.“ Und ich denk mir so: „Echt, oder? Das ist dir aufgefallen?“ Ja, das ist echt weird. Ja. Oder also, ich weiß auch nicht, wer was fahrt. Ich kann auch keinen grüßen, weil ich kenn die Autos nicht. Ich merk's mir nicht. Ich mein damit zum Beispiel aber auch, wenn halt irgendjemand Besuch hat und da ein Auto vor der Tür steht, dass dann: „Wer war denn bei dir? Da war ein Auto gestanden. Was ist denn da für ein Auto bei euch im Hof gestanden?“ Keine Ahnung, was da für ein Auto gestanden ist. Es ist mir auch wurscht. Es ist mir einfach wurscht. Es juckt mich nicht. Ist ja immer ganz witzig, weil ich spiel ja Theater und das ist dann immer 3 Monat im Jahr eine sehr intensive Zeit, wo ich dann mal mit Leit aus dem Dorf zusammenkomm, die halt Dinge wissen. Und in dieser Zeit bin ich immer top informiert. Ich krieg zum Beispiel auch nicht mit, wenn wer gestorben ist. Wenn mir das keiner auf dem Silbertablett präsentiert, dann weiß ich das leider nicht. Und in dieser Zeit bin ich immer so komplett informiert, was grad abgeht. Und danach ist wieder so, das kommt gar nicht bei mir an. Aber es ist auch wurscht, weil es juckt mich nicht. Bestes Beispiel, es gab vor kurzem eine Art Verfolgungsjagd bei uns durchs Dorf. Also es war so mit Besoffener vor der Polizei geflohen. Ich hab nicht gewusst, dass du in Crime City lebst. Ja, leck. Ich bin Crime City, wisst ihr ja eh. Entschuldigung, ich komm aus Bad Tölz. Nicht ihr. Bei uns werden die Leute umgebracht. Umgebracht? Oh Gott. Ja, Bulle von Tölz halt. Ja, ach so. Ach so. Ja. Die alten Leute verstehen ja das. Aufschreiben. Also auf jeden Fall die Verfolgungsjagd. Was hast du dir aufgeschrieben? Dass dieser Clip ist. Was ich dir nachher an den Kopf wirf. Der Streit ist noch nicht beendet. Na, na, was Positives. Du schaust aus wie der Bulle von Tölz. Deine Körperform erinnert mich an Ottfried Fischer. Wollt ihr jetzt wissen, was bei der Verfolgungsjagd passiert ist oder nicht? Wir können die Geschichte auch an dieser Stelle enden lassen. Na ja, du erzählst es grad zwei Menschen, denen es scheißegal ist, was in einem Dorf passiert, aber erzähl's. Na, ich mag nicht. Ich kann mir ein bisschen gleich. Ich will ja gar nicht die Verfolgungsgeschichte verzählen. Ich will ja eigentlich nur verzählen, dass ich das nicht mitgekriegt hab. Und Zeitung war voll davon. Und alle haben drüber geredet. Und dann war Theaterstammtisch. Und dann reden alle über Verfolgungsjagd. Und ich sag: „Hä, was für Verfolgungsjagd?“ Und dann sagen die so: „Hä, was? Das hab ich sogar mitgekriegt, obwohl ich im Urlaub in Italien war.“ Und dann sag ich: „Was ist passiert?“ Und in dem Moment, wo ich sag: „Was ist passiert?“, denk ich mir: „Eigentlich ist mir scheißegal, was passiert ist.“ Es juckt mich nicht. Es ist mir wurscht. Es juckt mich einfach nicht, was Leute machen, mit denen ich nichts zum tun hab. Was da irgendwelche für Skandalgeschichten gibt oder auch nicht Skandalgeschichten gibt oder wie die rumlaufen, was die anhaben. Ich find's generell immer sehr ermüdend, wenn's in Gesprächen hauptsächlich drum geht, was jetzt irgendwer, mit dem ich nichts zum tor hab, macht oder net macht. Keine Ahnung, kenne mer net über uns reden irgendwie so? Is doch a bissel ein deeperes Gespräch, als wie wenn ich drüber philosophier, welche Nachbarn das und das gemacht haben, und dann geh ich danach heim und denk mir, ja, und die Person, mit der ich jetzt fort war, was macht die eigentlich? Keine Ahnung. Ich kenn das Gefühl, mag ich aa net. Was juckt di net, Anja? Was mi net juckt, was, glaub ich, sehr viel andere Leit juckt, zumindest bei dene ich mitfahr, mi juckt absolut net, wie die Person ausschaut, die ich grad mit meim Auto überhol. Ihr werd's von mir nie den Blick sehen, dass ich da rüberschau. Macht's ihr das? Selten. Also wenn mi die Person richtig aufgeregt hat, dann schau ich mal kurz. Aber eher, um so einzuschätzen, so bissel das Alter und Ja. Mann, Frau. Na, Geschlecht interessiert mich tatsächlich da net so, weil ich merk, ob's a Frau oder a Mann is beim Autofahren. Ja. Ich glaub, mir drei sind die einzigen Personen, die ständig sagen, ja, natürlich. Da hockt bestimmt a Mann drin. Weil normalerweise hört man das ja immer nur bei Frauen. Aber mir is letztes Mal aufgefallen, dass mir eigentlich die einzigen Menschen sind, mit denen ich persönlich zum tor hab, die das bei Männern ständig sagen. Ja, natürlich sitzt a Mann drin. A Typ. Wer soll's sonst sei? Dann, der Körper von andere Leit is mir wirklich sehr egal. Also ich hab aa manchmal so das Gefühl, dass mir sogar meine eigene Körperform mehr wurscht is als andere Leit das interessiert. Ja, ich find, man kann sich net schneller unsympathisch machen, als wie wenn man jetzt sagt, oh, schau mal da hinten, die is ja so dick oder keine Ahnung was. Da denk ich mir so, Alter, was is mit dir? Find ich dermaßen unsympathisch, wirklich. Ja. Fühl ich aa net, denk ich mir net, is mir egal. Ja. Auch bei Outfits oder Frisuren oder so is genau das Gleiche. Ja, die meisten, die acht ich gar net und dann eigentlich meistens nur, wenn's positiv is oder wenn's ganz, ja, ausgeflippt is. Wie die Jugend sagen tät. Ja, und ich muss auch sagen, dass mich aa nervt, wenn andere Leit halt so sind in meiner Gegenwart, dass ich mir da immer denk, mein Gott. Ja. Genauso juckt's mich net, wenn jemand anders in meiner Gegenwart extrem Spaß hat, also a Person, die ich net kenn. Es gibt nämlich ziemlich viele Leit, die es auf jeden Fall juckt, wenn jetzt halt a Person zuerst auf der Tanzfläche is oder wenn die irgendwo an der Stang tanzt oder so, sie sich halt aufführt, quasi, in Anführungsstrichen. Ja. Das is was, wo dann viele so zusammenstehen und so, oh mein Gott, und keine Ahnung was. Aber, liebe Leit, in 100 Prozent der Fälle haben diese Menschen keinen Spaß, während die Person auf der Tanzfläche extrem viel Spaß hat. Also wer wollt's ihr sei? Wollt's ihr die Person sei, die lästert und an der Seite steht und keinen Spaß hat? Oder wollt's ihr die Person sei, die sich aufführt? Wenn's das mal beantwortet, na, dann führt's euch vielleicht aa mehr auf in eurem Leben. Und das macht Spaß, wir können's empfehlen. Dann, was mich ja absolut net juckt, is, wenn mir a Video auf Social Media net gefällt. Also, das is so, dass sich da Leit die Mühe machen und irgendeinen Hate-Kommentar schreiben, weil einer jetzt halt irgendwas net gefällt. Also irgendwas, was jetzt net komplett gegen Menschenrechte oder so is oder mich persönlich oder meine beste Freundin beleidigt, keine Ahnung. Es is mir wurscht. Es is mir einfach wurscht. Ich scroll weiter. Also, ich darf da gar keine Energie verwenden, weil das is aber so, wenn dann Leit schreiben, also wenn ich Hate-Kommentare für irgendwelche Songskizzen von mir krieg oder so, oder manchmal regen sich ja Leit auf, dass andere Leit meine Musik gefällt. Also das regt ja dann Leit auf, wenn da ganz viel positive Kommentare drunter sind, dann macht es die zwider, aber einer gefällt's halt net und ich denk mir so, es is doch so wurscht. Also wenn ich alles kommentieren tät, jedes Liedl auf dieser Welt, das mir net gefällt, dann wär ich ja nie wieder fertig. So, ich find, dass manche Leit eine eigene Meinung oder einen eigenen Geschmack wirklich auf ein zu hohes Podest stellen. So. Ja. Es is doch scheißegal, wenn das andere Leit gefällt, dann gefällt's einer halt und dann leb ich weiter mein Leben. Was möchtest jetzt machen? Dann, was mich aa net juckt, is die Meinung von fachlich inkompetenten Menschen. Ich find, man merkt ziemlich schnell, ob sich jemand da wirklich auskennt in dem Thema oder net. Und oft haben Leit a sehr starke Meinung, die sich net auskennen. Ja, ja, ja. Und dann, wenn du so a Nachfrage stellst, dann merkst du eigentlich so, sie haben eigentlich gar keine Ahnung. Sie reden eigentlich nur irgendwelche Stammtischparolen nach. Ja. Und diese Meinung ist mir sehr egal. Vor allem auch was Tipps auf meine eigene Fachrichtung bezogen betrifft. Also wenn mir jetzt jemand, der absolut nix mit Musik zum tun hat, beruflich, lang verzählt, wie ich was zu machen hab oder so, dann muss ich schon mal innerlich schmunzeln. Weil ich mir denk, ach so, ja, danke fürs Bescheid sagen. Ja. Du wirst das wissen, Walter. Du arbeitest nämlich für eine Baufirma. Aber danke für die lange Belehrung, dass ich, wenn ich so weitermach mit dieser Art von Musik, nie Erfolg haben werde. Okay, alles klar. An dieser Stelle wollte ich mir eigentlich meine Tränen mit Hunderter trocknen, aber ich weiß nicht, wo ich mein Bargeld hiedo hab. Haben die Wellensittiche etwa kein Bargeld geschickt? Das ist das Schlimme. Frech. Ich find auch, dass das einmal passieren hätt können im Spinnradl, dass mir mal jemand ein Bargeld zusticht. Ja. Oh Gott, bitte stichst mir kein Bargeld zu. Wirklich, falls ihr das im wirklichen Leben jemals macht, also das ist vielleicht nur ein Witz, gell? Ich lauf komplett rot an, wenn ihr mir ein Bargeld zusticht. Bitte tut das nicht. Oder vielleicht auch schon. Naja, könnt ihr entscheiden. Okay, ich hab noch ein letztes, was mich nicht juckt. Andere Mannschaften, gegnerische Mannschaften, die sind mir wirklich scheißegal. Also es gibt ja so Leute, die wo sich so extrem einsteigern in, ja, keine Ahnung, BVB, Freier Söhne. Ja, es ist mir egal. Ich hab keinen Hass auf irgendeine andere Mannschaft. Es ist mir wirklich richtig wurscht. Ich verstehe den Krieg zwischen einem FC Bayern und die 60er nicht. Ich denk mir so, hey, beides Auwe, auwe, auwe. aus Bayern. Ja, es ist so. Ich versteh's nicht. Ich kann beide guten Gewissens unterstützen. Ich versteh einfach nicht, dass man sich in irgend so einen Hass einsteigern kann. Lustig auf lustig, versteh ich, aber dass man es so wirklich fühlt, find ich komisch. Find ich sehr komisch. Ist mir befremdlich. Ja. So. Naja. Dann tät ich gern auch noch wissen, was juckt euch denn so richtig? Therese? Was mich so richtig juckt, ist, was ihr gegessen habt. Ich frag euch regelmäßig: „Was isst du grad?“, wenn ich in einer Sprachnachricht hör, dass ihr grad was esst, oder wenn ihr erzählt, dass ihr grad vom Essen kommt oder so. Ich hab gestern Verena auch gefragt: „Was hast du gegessen?“, weil ich gewusst hab, dass sie an ihrem Geburtstag essen war. Ja. Und dann hab ich eine ausführliche Review eingefordert und die hab ich auch gekriegt. Das interessiert mich brennend, was ihr esst. Regt mich auf, dass ihr das privat besprochen habt. Wir haben, ja, stimmt, Entschuldigung. Seit diesem Podcast sind wir auch sauer, wenn die anderen nicht in der Gruppe schreiben. Also wir haben eine WhatsApp-Gruppe. Und wenn außerhalb dieser WhatsApp-Gruppen Gespräche geführt werden, zu zweit bloß, ja, sind wir sauer. Das macht uns sauer. Also ich war ja letztens sauer, weil ihr das Umfragengespräch ohne mich geführt habt. Da kannst du aber nur froh sein. Ich hätt gern mitgelacht. Ja gut, ich hab dann auch immerhin eine Bildschirmaufnahme gekriegt, wo all die Sprachnachrichten nochmal abgespult worden sind, damit ich's auch hab. Danke dafür. Wenigstens das. Na, gestern gab's tatsächlich eine Wellensittich-Stammtisch-Social-Media-Arbeitsfrage von der Therese an mich, nämlich: „Bruder, wieso postest du nicht?“ Weil ich's vergessen hab. Das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Ich hab's mit Absicht bös gesagt. Es stimmt nicht. Der Räder hat mich gefragt, ob er posten soll, weil ich ja Geburtstag hab. Und ich hab gesagt: Ja. „Räder, danke, passt, mir ist grad eingefallen, ich mach's jetzt.“ Genau. Ja. Und du hast ja gesagt, ich geh grad aus dem Restaurant raus, und dann hab ich gesagt: „Was hast du gegessen?“ Ja. Ist schon, ist schön, dass er sich da jetzt rechtfertigt, aber das akzeptiere ich nicht. Und was juckt dich sonst noch? Was mir auch noch sehr, sehr wichtig ist tatsächlich, ist, was Leute in öffentliche Verkehrsmittel ratschen. Wenn ich in eine Bahn einsteig und ich sitz oder steh vor jemandem oder hinter jemandem, der ratscht, und ich her, es ist ein spicy Thema, da werden die Kopfhörer aber ausgeschaltet, gell? Da hör ich zu, da will ich schon wissen. Geil. Na. Doch, das interessiert mich brutal. Ich kenn die Menschen nicht, die da sitzen. Ich weiß nicht, worüber die reden, aber ich will ganz genau wissen. Gab's mal was, was dich dann auch wirklich schockiert hat oder begeistert hat? So eine konkrete Geschichte fällt mir jetzt nicht ein, aber ich hab schon sehr viel Beziehungsproblemen gelauscht, auf jeden Fall. Und dann denk ich mir immer so: „Mach einfach Schluss. Trenn di von em, er hat di net verdient. Aber das ist immer der Ratschlag. Das stimmt. Das stimmt. Egal, was man sagt, egal wer Beziehungsproblem, mach Schluss. Verlasse ihn. Er ist es nicht wert. Was mi ansonsten noch juckt, is, was Neues auf eBay Kleinanzeigen gibt. Ich schau jeden Abend, bevor ich einschlaf, auf eBay Kleinanzeigen. Ich hab verschiedene Suchaufträge, verschiedene Sachen, die ich mir gern irgendwann vielleicht nochmal kaufen tät. Und dann schau ich, was gibt's Neues? Gibt's das Geschirr, das ich wollt? Hat das schon jemand? Gibt's diese eine süße Handtasche, die ich will? Endlich einmal. Oder ich schau auch gern in den Haustiere-Reiter und schau, ob irgendein süßes Haustier ein Zuhause sucht, das vielleicht ein Match wird für mich. Ja, das mach ich jeden Abend. Juckt mich sehr, was Neues auf eBay Kleinanzeigen gibt. Magst du mir nur kurz erklären, was ein Suchauftrag ist? Also kannst du da dann einstellen, ich such bla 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 Geschirr und dann wird dir das angezeigt, oder wie? Genau, und dann krieg ich auch eine Push-Benachrichtigung auf mein Handy, wenn ein neuer Artikel unter dieser Kategorie eingestellt wird. Ja. Aber das ist dann wahrscheinlich ja oft dann auch irreführend, oder? Das ist wie, wo ich mal nach einem Flügel gesucht hab, also ein Klavier. Da kriegst du auf jeden Fall sehr viel Bildel von Spielzeugflügel, Engelsflügel oder keine Ahnung was. Ja, man muss sehr genau formulieren. Also ich hab zum Beispiel bei dem Geschirr, das ich such, da hab ich die Marken eingegeben. Du kannst da nur das Jahr eingeben, wo die Serie rausgekommen ist oder so. Und dann schau ich. Das ist mein Hobby. Schön. Verena, was juckt di so richtig? Mi juckt richtig, wie man sein Teller hinterlässt, wenn man was isst. Echt? Mir ist extrem wichtig, dass der Teller aufgeräumt ist. Also auch wenn man was übrig lässt, weil man nimmer kann, ist okay. Aber bitte, ich möcht, dass das aufgeräumt ist. Ich möcht, wenn ich Knödel mit Sauce iss, dann gibt's keine Sauce mehr zum Schluss. Der Teller ist so sauber, dass der in die Spülmaschine kann. Ohne dass ich ihn abschleck. Okay. Oder auch bei einem Kuchen, wenn man den isst, dass man dann mit dem Gabelrücken die Bresel noch aufdingsit und sich die noch im Mund schiebt, damit der Teller sauber ist. Ich möcht, dass Teller sauber sind. Auch Servietten, die werd gefaltet und unters Besteck reingeschoben. Die werd nicht einfach auf den Teller geschmissen. Unters Besteck? Ja. Und dann halt noch ein bissel als Besteck drüber, sodass die Servietten halt auch nicht wegfliegt, wenn man den Teller jetzt nimmt und wegtragen muss. Genau. Und ansonsten juckt mich so logistische Sachen, wie was eingeräumt ist. Also einfach Dinge in den Kofferraum schmeißen, damit's drin sind, das macht mich wahnsinnig. Die werden so neigericht, dass die da fein säuberlich Platz haben. Erinnert ihr euch an letzte Folge, wo wir gesagt haben, Verena ist die Erwachsene von uns und sie hat ihr Leben im Griff? Das ist das, was wir meinen. Wollt ihr mal meinen Kofferraum sehen? Ja, oder Sockenschubladen oder so, dass das einfach System hat. Ich mag gern, wenn Dinge System haben, die wo irgendwo eingeräumt sind, egal wo. Das ist mir extrem wichtig. Ich hab gern Struktur. Ich find's krass, wenn man die Struktur halten kann, weil, also ich kann schon wo eine Struktur einbringen, so ist nicht. Ich bin in der Lage dazu, aber ich halt's halt dann einen Tag. Dann ist vorbei. Ja, ich will jetzt nicht behaupten, dass das bei mir nicht auch irgendwann vorbei ist, aber dann regt's mich halt so auf, dass ich's wieder schön mach. Vorbildlich. So. Was juckt die, Anja? Also, es ist für mich echt sehr, sehr schwierig, mit meinem Fäkalhumor da nicht zu sagen, mein Arsch. Lasst es mich doch endlich sagen. Bitte sag's, Anja. Wart, ich stell die Frage nochmal und dann kannst du es schön sagen, okay? Was juckt die, Anja? Mein Arsch. Na, hör auf! Da hat er einen Witz gemacht, der Vater. Ist gut, Manfred. Müll in der Natur juckt mich sehr. Mein großer Traum ist es auch immer nur, mit einer Storchschleider irgendwo hinterm Busch zu hocken und wenn irgend so ein Drecksarschloch beim Baden gehen am See, an unsere wunderschönen Seen, da dann seinen Müll lässt, dann möcht ich ihm einen Stor aufschießen. Das war mein Traum. Und ich glaub, das ist also ein Verbrechen, da verurteilt dich niemand dafür. Was, den Stoaschleidermenschen oder den Müllmenschen? Den Stoaschleidermenschen. Na, da bist du auf jeden Fall auf der richtigen Seite des Gesetzes, ja. Genau. Also ich bin ja total gegen Gewalt, so. Aber wenn mir jetzt jemand verzählen dät, na, ich hab jemand beobachtet, wie der auf jemanden, der wo sei kompletten Müll am Silbenstoasee, am Miemingsee lassen hat, geschossen hat, so dann, naja. Dann dät ich sagen, das hat er verdient. Wenn mich wer fragt, ich hab nix gesehen. Wann rückt er das nächste Mal aus? Ich bin dabei. Na, das macht mich echt sauer, was die Leute da alles flackern lassen. Also echt, das ist abartig. Also, wenn man irgendwo geht, draht man sich nochmal um. Oder diese Volldeppen, die dann da wirklich am Sulvenstoa, an der Brucken, da fahren sie immer alle hin, um dann eine schöne Aussicht zu haben. Versteh ich ja, alles cool, kann man sich schön treffen. Und dann lassen die da einer die Pfandflaschen stehen. Ja, meint ihr, dass wir in einer gschissener Stadt da dann irgendjemand zum Flaschensammeln vorbeigeht oder ein Obdachloser? Der wird gewiss am Sylvenstoa sein, wo ewig lang keine Zivilisation ist. Also klar, da gibt's schon ein Dorf, aber selbst da müsstest ewig weit zu Fuß hingehen. Also, was soll das? Nehmt eure Drecksflaschen mit, da kommt der scheiß Wind und dann fallt die um und dann schneidt sich irgendein Viech dran. Ihr seid richtige blöde Wichser und ich nehm überhaupt nix zurück. Ich lieb die Rage. Sehr gut. Ja. Voll. Ich hab so viel Rage, wenn's um Müll in der Natur geht. Das mag ich wirklich gar nicht. Verstehe. Vor allem, ich nehm den dann mit, wenn ich ihn seh. Ja, ich nehm mit. Wollt ich dich grad fragen, nimmst du das dann mit? Ja, aber ich fühl mich dabei scheiße, weil man denkt, also, sag mal. Und Zigarettenstumpen heben sich von der Gitarre von allein auf. Ja, ja. Generell Zigarettenstummel draußen hinwerfen, das check ich nicht. Das check ich auch nicht. Und warum ist das quasi so normal, dass man keinen Müll liegen lässt, aber Zigarettenstumpen schon? Hä? Ja, oder wer möcht sich den an einen Badeplatz legen, wo lauter Zigarettenstumpen sind? Geht's ja da dann euer Handtuch drüber, weil ihr euch denkt, ach, das ist ja eins mit der Natur. Der Zigarettenstummel. Nee. Da sagt so, oh, ist das da schön. Nehmt es mit. Ja, zefix, mein Gott. Naja, ich als angehende Raucherin müsst das ja jetzt eigentlich verteidigen. Aber ich sag's euch, na, aber es gibt auch Raucher, die einen Funken Menschenverstand haben. Das kann ja nicht sein. Ist so. Du kaufst dann nämlich dein Spaßgetränk für 3,50 € und dann trinkst du es aus und dann tust du da eineaschen und dann nimmst du das wieder mit, zefix. Genau. Ja, okay, das mag wahrscheinlich der Pfandsepp auch nicht, aber immer noch besser, als wie's stehen lassen. Ja, besser als in die Wies schmeißen oder so. Beruhigt hab ich mich jetzt nicht. Aber es geht trotzdem weiter. Was mich sonst noch juckt, wie du Leit behandelst, die dir nix nutzen. Oh. Denk mal drüber nach. Ja. Dann, was mein Oachgatzi-Nachbar macht. Ich hab mehrere Oachgatzi-Nachbarn, aber einen ganz speziellen, der besucht mich regelmäßig, eigentlich fast täglich. Wir sind gute Freund. Und im Winter halten Oachgatzi Winterruhe. Das heißt, sie kommen alle paar Tage mal raus oder ein paar Tage hintereinander, dann kommen sie mal wieder eine Zeit lang nicht. Und ich denk sehr oft drüber nach, was Oachgatzi grad macht. Also, ich denk sehr drüber nach, ist ihm was passiert, geht's ihm gut, schlaft er, chillt er, hat er's schön warm, ist ihm zu kalt, ist ihm zu laut und so, weil es hat mich so gefreut, dass er am Neujahr gekommen ist, weil ich mir gedacht hab, oh Gott sei Dank, du hast keinen Herzinfarkt gekriegt. Also, der Oachgatzi-Nachbar interessiert mich sehr. Und da, wo ich nur einwerfen, Res, was die auf jeden Fall mehr juckt als andere Leute, ist, was der Ottfried Fischer grad macht. Das hast du doch erzählt, dass du die manchmal fragst, wie geht's ihm? Stimmt. Ja, doch, das stimmt. Das frage ich mich wirklich. Bin sehr interessiert an seinem Privatleben. Ich hoffe, es geht ihm gut. Das ist das, was ich einwerfen wollte. Ja, ja. Und zu Recht, zu Recht. Dann, was mich auch juckt, wie man sich in andere Länder verhält. Also, ich google das vorher, wenn ich in irgendein Land fahr, was da so die Verhaltensregeln sind, vor allem was Trinkgeld betrifft. Das google ich immer, wie da die Regeln sind. Und es macht mir sauer, wenn das vorher jemand in Deutschland zum Beispiel nicht googelt, weil der Italiener an sich hat mir in der Bar, in der ich gearbeitet hab, nie ein Trinkgeld gegeben. Ah, okay. Da denk ich mir, googelt's, zefix. Und was mich auch noch juckt, ist, ob ich nerv. Ich denk ma sehr oft, oh, nerv ich grad, und ich mach a oft Sachen net oder halt mich zurück, weil ich jemanden net nerven will, oder wo dann jemand vielleicht denkt, ich mag die Person net oder so, weil ich mich zurücknemm. Na, ich will einfach net nerven. Aber ich dät ma a wünschen, dass sich, also net so sehr wie ich, aber a bissel mehrer andere Leit sich da a mal Gedanken machen, ob sie grad nerven. Gut, dann hätt ich noch a Sach, die mich juckt, und zwar, wenn sich Leit, die in Bayern wohnen, net die das besuchen, da komm ich, oder generell, wenn sich Leit über Bayern lustig machen, damit komm ich richtig gut klar, das is mir eigentlich egal. Aber wenn Leit bei uns wohnen oder bei uns aufgewachsen sind, noch schlimmer, und sich dann extrem abfällig über den bayerischen Dialekt oder Bräuche äußern, das find ich, da springt mir's Messer auf. Das find ich sehr, sehr schlimm, wenn man bei uns wohnt und dann so Sachen sagt wie die bayerische Sprachbehinderung und so. Da möcht ich sagen, hau ab. Dann geh halt. Geh einfach. Ja, geh. Und dei Klage wegen Kuhglockengeläut kannst du a gleich mitnehmen. Ich reg mich net auf. Gut, dass du dich net aufregst. Und ich hoff, unsere Hörerinnen und Hörer regen sich jetzt a net auf, denn mir werden jetzt die beliebten zwei Kategorien, die drei Besten, die drei Schlimmsten und die Liebesbriefe weglassen, weil mir schon ewig aufnehmen und ich sag's euch, wie's is, ich muss in Urlaub. Ich fahr jetzt gleich in Urlaub. Also auf geht's jetzt. Gas! Dann ist jetzt soweit. Mit großer Freude küren wir den allerersten Wellensittich der Woche. Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Und es ist mir eine große Freude, den ersten Wellensittich der Woche zu verkünden. Und zwar ist es die Luisa. Die Luisa hat uns nämlich von Anfang an liebe Nachrichten geschrieben und hat geschrieben, dass das der Podcast ist, auf den sie schon immer gewartet hat. Und das hat uns richtig, richtig gefreut, weil sie das Ganze quasi schon gemacht hat, bevor sie gewusst hat, dass dafür eine Belohnung geben wird. Danke, Luisa, für deinen Support. Wir schicken dir auf jeden Fall eine DM und dann gibst du uns deine Adresse und dann kriegst du eine Kleinigkeit zugeschickt zur Belohnung als Wellensittich der Woche. Also nehmt euch gern ein Beispiel an der Luisa, schreibt uns nette Nachrichten. Zumindest haben wir uns diese Woche darauf fokussiert. Nächste Woche werden wir uns vielleicht auch noch mehr anschauen, wer eigentlich bei uns so kommentiert, bei den Social-Media-Beiträgen. Da könnt ihr uns nämlich folgen. Und zwar auf TikTok, Instagram, YouTube. Da findet ihr uns unter Wellensittich-Stammtisch. Und wenn ihr grad dabei seid und euer Handy eh in der Hand habt und ihr uns sowieso grad hört auf der Streaming-Plattform eurer Wahl, dann schaut's mal nach, ob's uns schon eine gute Bewertung gegeben habt. 5 Sterne daden uns schmecken. Lasst es uns da. Danke. Danke, Verena. Wir wünschen dir einen schönen Urlaub. Danke. Viel Spaß im Urlaub. Merci. Bis zum nächsten Mal. Jeden Donnerstag. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus des Glump jetzt.